Schnarchen bei Kindern, ist das in Ordnung? Tatsächlich komme ich gerade von den Salzburger Gesundheitstagen und dort hat eine Kieferorthopädin noch mal sehr, sehr darauf hingewiesen, was für eine starke Beeinträchtigung es ist, wenn die Kinder durch den Mund atmen in der Nacht, dass sie gar nicht in die tiefen Schlafphasen kommen, dass, dadurch einfach die Erholungsphase geringer ist, dass die Konzentration schlechter wird, dass die, Sauerstoffsättigung im Blut nicht gut genug ist und dass es vielfältige Auswirkungen hat bis hin zu Bettnässen oder einfach ein sehr unruhiger Schlaf oder einfach ein unterbrochenes Schlafmuster